spricht der Herr, weil du mich geliebt hast, gesehen hast, Thomas, glaubst du. Selig sind, die nicht sehen und doch glauben. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. Am Abend des ersten Tages der Woche, als die Jünger aus Furcht vor den Juden die Türen verschlossen hatten, kam Jesus, trat in ihre Mitte und sagte zu ihnen: Friede sei mit euch. Nach diesen Worten zeigte er ihnen seine Hände und seine Seite. Da freuten sich die Jünger, dass sie den Herrn sahen. Jesus sagte noch einmal zu ihnen: Friede sei mit euch. Wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch. Nachdem er das gesagt hatte, hauchte er sie an und sprach zu ihnen: Empfangt den Heiligen Geist. Wem ihr die Sünden vergebt, dem sind sie vergeben. Wem ihr die Vergebung verweigert, dem ist sie verweigert. Thomas, genannt Didymus, Zwilling, einer der 12, war nicht bei ihnen, als Jesus kam. Die anderen Jünger sagten zu ihm: Wir haben den Herrn gesehen. Er entgegnete ihnen: Wenn ich nicht die Male der Nägel an seinen Händen sehe und wenn ich meinen Finger nicht in die Male der Nägel und meine Hand nicht in seine Seite lege, glaube ich nicht. 8 Tage darauf waren seine Jünger wieder versammelt und Thomas war dabei. Die Türen waren verschlossen. Da kam Jesus, trat in ihre Mitte und sagte: Friede sei mit euch. Dann sagte er zu Thomas: Streck deinen Finger aus, hier sind meine Hände. Streck deine Hand aus und leg sie in meine Seite. Und sei nicht ungläubig, sondern gläubig. Thomas antwortete ihm: Mein Herr und mein Gott. Jesus sagte zu ihm: Weil du mich gesehen hast, glaubst du. Selig sind, die nicht sehen und doch glauben. Noch viele andere Zeichen, die in diesem Buch nicht aufgeschrieben sind, hat Jesus vor den Augen seiner Völker getan, seiner Jünger getan. Diese aber sind aufgeschrieben, damit ihr glaubt, dass Jesus der Messias ist, der Sohn Gottes, und damit ihr durch den Glauben das Leben habt in seinem Namen. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, manchmal nimmt das Leben die Form einer Schlittenfahrt an, oder wenn man mit dem Auto vielleicht ins Rutschen kommt, einen Hang hinab, der recht glitschig ist und die Reifen finden keinen Halt mehr. Man ist auf einmal nur mehr Passagier des Schicksals. Man kann eigentlich an den Umständen gar nichts ändern. Jetzt ist die Frage, wie man sich verhält. So ähnlich geht es uns heute. Wir sitzen zu Hause in den Wohnungen oder auch allein in der Kirche. Wir wissen nicht, wie es weitergeht und wir haben überhaupt keine Einflussmöglichkeit. Wie wird es weitergehen mit der Wirtschaft? Wie geht es in den Familien weiter, wo die Leute schon sehr hart an ihrer Belastungsgrenze sind? Und
um nur ein paar Punkte zu nennen. Was wird alles noch kommen? Wir sind wie Passagier in einer Schlittenfahrt, die wir nicht kontrollieren können. Und wir wissen nicht, wie lange sie dauert, bis sie endet. Ob der Schlitten sich irgendwo im flachen Gelände langsam einbremst oder ob er an einem Baum zerschellt. So ist es den Aposteln auch gegangen. Sie haben nicht gewusst, wie geht es weiter. Sie sind im Abendmahlsaal, dort haben sie sich eingesperrt aus Angst, so wie wir heute. Und Jesus kommt in ihre Mitte. Er zeigt ihnen genau das, wovor sie Angst haben. Es ist auch einmal wichtig, dass man wahrnimmt, vor was habe ich Angst? Und dass ich sehe, ja, Jesus trägt die Wunden dieser Angst. Genau das, wovor sie Angst haben, vielleicht genauso wie Jesus gekreuzigt zu werden, das trägt er an seinem Leib. Und er zeigt aber, schaut, ich habe es bereits überwunden. In mir ist die Überwindung all eurer Ängste und Sorgen. Und sie fallen auf die Knie und sagen, mein Herr und mein Gott. Da freuten sich die Jünger, dass sie den Herrn sahen. Und darauf sagt er, wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch. Und er hauchte sie an und sprach zu ihnen, empfangt den Heiligen Geist. Wem ihr die Sünden vergebt, dem sind sie vergeben. Wem ihr die Vergebung verweigert, dem ist sie verweigert. Es ist eigentlich gewaltig. Jesus macht sie wieder handlungsfähig. Und er schenkt ihnen eine Handlungsfähigkeit, die unerhört ist, die seine ist. Wer kann Sünden vergeben? Wer kann in der Kraft des Heiligen Geistes wirken? Jesus stellt sie über allen anderen Menschen. Nur Gott kann Sünden vergeben. Nur der Heilige Geist ist die Kraft Gottes. In dieser hoheitlichen Sendung des Sohnes Gottes sollen sie leben und alle Menschen zu seinen Jüngern machen. Es ist so gewaltig. Es ist nicht nur das Gegenteil von dem, dass sie sich vorher eingesperrt haben, sondern es überhöht sozusagen das Gegenteil um einiges. Und jetzt, so wie wenn man zuerst ein kaputtes Auto hat und dann ein Auto mit 500 PS, was heute nur 100 oder 70 gehabt hat. Das schenkt ihnen Jesus. In dieser Begegnung mit ihm. Das ist so wichtig. Und das ist das Leben für uns Christen. In dieser Situation, in der wir sind. Diese Zeit, in der wir leben, langsam nimmt es Dimensionen an. Und ich habe festgestellt, nicht nur ich sehe das so, sondern einige, sie hat einen Beigeschmack, der nicht gut ist. Hier schwingt etwas mit, wo es eigentlich gar nicht nur um das geht, worum es eigentlich geht. Die Vermeidung der Gefahr durch den Coronavirus. Und da hat jeder so seine eigenen Eindrücke, aber es ist, was alle verbindet, es ist mehr, als zu sein scheint. Das spürt man. Und das ist nicht gut. Und die Menschen, sie sperren sich immer mehr ein und werden immer mehr Passagier ihrer Sinne.
ihrer Situation. Und jetzt, denke ich, kommt Jesus auch zu uns. Er zeigt uns seine Wunden. Er zeigt uns seine Barmherzigkeit, die uns trägt, damit wir wieder handlungsfähig und stark werden. Und das brauchen wir. Das brauchen unsere Familien. Das braucht unser ganzes Land. Wir dürfen uns nicht lähmen lassen, binden. So ist es auch gewesen mit dieser zur heiligen Schwester Maria Faustina in Polen. Eine Schwester, eine Kuchenschwester, die im Orden immer nur für alles zu tun war. Den man halt von einem Ort zum anderen geschickt hat, der ist Jesus erschienen. Und gerade in der Zeit, nachdem Nazi-Deutschland in Polen einmarschiert ist und unerhörte Gräuel vollzogen hat. Nicht nur am jüdischen Volk, sondern auch am polnischen Volk. Unglaublich. Himmelschreiende Frevel. Das können wir uns gar nicht vorstellen. Und gerade in dieser Situation, wo scheinbar auch emotional alles gebrochen ist, kommt Jesus zum schwachsten Glied, zum schwächsten Glied der Gesellschaft und offenbart sich hier und sagt ihr eine Botschaft, die für die ganze Welt Bedeutung hat. Er sagt ihr, die ganze Welt wird keinen Frieden finden, solange sie nicht bei meiner Barmherzigkeit Zuflucht finden. Und der größte Sünder kann zu mir kommen, es wird ihm alles vergeben. Er kann neu anfangen. Und er zeigt dir die Wunden, die Herzenswunde. Und diese Botschaft geht in die ganze Welt hinaus. Zuerst erfüllt sie das polnische Volk. Und schaut mir einmal an, wo hat das Ende in Europa des Kommunismus begonnen? In Polen. In dieser ganzen Widerstandsbewegung, die eigentlich tiefste Wurzeln im katholischen Glauben hat und eigentlich Ausdruck des katholischen Glaubens ist. Dieser Papst aus dem katholischen Polen, der heilige Johannes Paul II., der maßgeblich war zum Fall dieses Systems. Eine Kraft, die wir uns für alle unsere Bischöfe wünschen würden. Und für unser ganzes katholisches Volk. Deshalb ist es so wichtig, dass wir beten, dass wir in die heilige Messe gehen, dass wir an der Messe teilnehmen mit aller Kraft, um uns von Jesus aufmagazinieren zu lassen, in dieser geistlichen Vollmacht und Kraft, die die Atmosphäre wieder stärkt und reinigt und klärt und frei macht von allen Angriffen des Feindes. Gerade jetzt, wo wir den Eindruck haben, dass wir über Nacht beherrscht werden. Gewisse Mechaniken der Diktatur eingeführt wurden, wohl begründet natürlich, aber das ist es auch bei jeder Diktatur, weil es immer einen guten Grund dafür gibt. Aber es ist vor allem eine geistige Machtergreifung. Ob ein Volk wehrlos auf dem Rücken liegt und alles über sich ergehen lässt, oder ob es eine Glaubenskraft entwickelt, die fähig ist, dem zu widerstehen. So wollen wir heute und jeden Tag und besonders heute um 15 Uhr auf den barmherzigen Herrn schauen, damit er uns stark macht. Wie der heilige Johannes gesagt hat, damit ihr durch den Glauben das Leben habt in seinem Namen.